Und herzlich willkommen bei mir auf Kittredge und zu einem neuen Video oder zu einem Reel. Warum heisst es eigentlich Reel? Das ist doch einfach ein Video. Das ist auch so ein Instagram-Ding, muss auch nicht rauskommen. Heute wird gewichst. Ja, ich probiere heute drei Aufstreichen im Thermomix. Jetzt wollte ich schon Thermomix sagen, im Thermomix aus. Zum einen ein Kokosnussaufstrich, dann eine Konfitüre, also eine exotische mit Ananas und Maracuja und ein Toffifee Aufstrich, den ich machen. Ja, machen wir! Ich nehme euch mit und schaue, ob das Zeug gut kommt oder nicht. Also als Erstes mache ich den Ananas Maracuja Confit. Ich liebe Maracuja. Gut, also. Kommt da rein. Dann haben wir hier die wunderbare Maracuja. Kommt auch rein. Sollen wir das mixen? Ein bisschen Limettenschale, ne, reinreiben. Dann habe ich hier die Oldschool Zitrone Press von meinem Grossi. Ich habe das früher, als ich auch beim Grossi daheim war, habe ich das hier als Diamant gebraucht. Das war mein Schatz. Ich war immer sehr kreativ. So, kommt rein. Dann tue ich natürlich Zucker von Aarberg rein, weil wir das so wahnsinnig regional kochen. Dann so ein bisschen von diesem Kokosfett. Das habe ich eigentlich nie daheim gebraucht. Ich habe dann noch für den anderen Aufstrich, den ich gefunden habe, ja. Wenn ich es schon für zwei Rezepte brauche, dann rentiert es sich, zu kaufen. Ist sicher auch irgendwie einfach schlecht und dumm. Wie alles, was ich mache. So, jetzt habe ich das Teil draufgestellt. 13 Minuten geschirren, machen. Jetzt kann ich keine Ahnung was machen. 13 Minuten die Eierstöcke rebeln. So, mal schauen. Also das ist einmal kein Konfi, oder? Was mache ich jetzt? Ah, shit, das sieht scheisse aus. So. Also geil ausgesehen tut es, jetzt muss ich es abhalten und ja, dann mal testen, ob es gut ist. Also geschmacklich ist es ja schon mal geil. Als Nächstes machen wir einen Kokosaufstrich. Für das brauchen wir Kokosraspeln. Aha, es scheisst mich schon jetzt an, das Reel zurechtzuschneiden, weil ich habe 100'000 verschiedene Videos. Es ist einfach verdammt aufwendig, ein Reel zu machen, einfach nur zum Sagen. Nicht, dass ich jetzt irgendwelche Props will, aber zum Glück muss ich dann Zug fahren und habe Zeit für die Scheiße. Also. Jetzt muss ich 1 Minute lang auf Stufe 10, das ist Todesstufe, das ist der... Ich püriere meine Hamsterstufe. Kokosflocken? Keine Ahnung, was machen damit. Jetzt kommt mir gerade in den Sinn, ich kann vielleicht halt schnurren. Jetzt kommt mir in den Sinn, vielleicht kann ich gar kein Reel machen, weil das gibt ein verdammt langes Video. Und ich glaube, es hat irgendwie, man darf maximal 3 Minuten Reel machen. War so blöd, hä? Ja, irgendwie bringe ich das, kann ich das schon irgendwo aufladen. Ich lade es einfach auf YouTube auf und verlinke es, keine Ahnung. Es sollte jetzt auch pulverisiert sein, aber es hat mich angeschissen, den Topf richtig zu trocknen. Ich hoffe, es geht das an. Man sieht es hier, ich muss jetzt nicht die Kamera wieder umstellen. Das scheisst mich an. Jetzt kommt 200 Gramm weisse Schoki rein. Ich bin einfach auch noch geil. Ich bin mir jetzt verdammt am Überlegen, wie ich das Video hochladen kann. Weil ich glaube, letztes Mal, als ich hochkant schneiden, bei mir im PC ist es verdammt nicht gegangen. Und ja. Aber es ist cool, dass ich mir das überlege, während ich am Filmen bin. Oder? Also es ist echt geil. Gut, vielleicht gibt es einfach nicht 100 einzelne Storys, aber ja gut, jetzt nicht verdammt lange Dinge aufgenommen. Warte, muss ich gleich tun? Ja, muss ich erst 30 Sekunden, ich habe besser eine Minute schnurren. Ah, ist schon cool, hä? Ist schon cool, mir zuzuschauen beim Schokoladenverbrechen, oder? Zerbrechen. Hey, ich sollte wirklich Video-Creator werden. Ja, ich habe Talent! 1, 2, 3, Soulmates! So grusig. 50 grams of butter. 100 Gramm Kokos Milk. Du, kommt da nichts raus? Hallo? Was ist das Fludriges? Kokosmilch muss man zuerst schütteln. Hey, aber das ist schon ein bisschen. Durchfall. Jetzt muss ich das Zeug 4 Minuten lang mixen. So. Ich habe es vorher schon aufgetan. Das Ding ist gerade recht bescheiden. Bescheiden? Du hast bescheiden gesagt! Also, ich muss jetzt auch, es ist wirklich bretschflüssig. Ich muss auch warten, bis es abgekühlt ist. Geschmacklich, ja, wer gerne Kokosnuss hat. Hey, kann ich noch schnurren? Wer gerne Kokosnuss hat, findet es geil. So, jetzt noch der dritte. Und jetzt kommt der, der auch gespannt drauf sein, der. Ui, upsi. Der Toffifee-Aufstrich, gell? Nein, er braucht 100 Gramm Coconut Fat. So, dann wieder. So, der Ohrenschaden. Jetzt geht es so aus. So geil. Ich glaube, noch gar nie mit dem etwas gemacht. Das ist Kondensmilch. Ja, geil. Ich wollte eigentlich die Sujet zeigen, weil es so herzig ist. Und jetzt 8 Minuten lassen erhitzen. So, der dritte Aufstrich. Gequirlte Scheiße. So, das muss jetzt alles abkühlen. Sonst, ja, wird es nicht hart. Oh, ich bin so unentschieden. I'm gonna try. Pervers. So, das sind die drei Aufstriche. Und ich muss jetzt mein Fazit machen, weil ich weiss nicht, ob ich morgen Bock habe, noch eins zu filmen. Das ist eben der High Quality Content. Nein, also ich kann jetzt bis morgen warten und warten, bis es dick ist geworden, und dann könnte ich das mit Brot probieren, bla bla bla. Ich werde dann sagen, es ist gut. Also von dem her, also kann ich die alle bei euch auch lassen. Ich finde es cool, drei lustige Rezepte für den Weg gewesen. Sie sind fein, einmal der Toffifee, das ist Porno vom Geschmack her. Konfitüre bin ich noch gespannt. Wenn ihr wollt schauen, ob das Zeug jetzt wirklich ist gekommen, ja, dann müsst ihr auch, ja, sorry, schauen. Keine Ahnung, vielleicht kommt das Video gar nicht, weil ich es gar nicht schneiden kann. Genau, ja, easy peasy. Also ganz ehrlich, wenn ich den Weg nicht hätte, ich hätte das nie gemacht. Also man kann das wahrscheinlich auch mit normalen Töpfen machen, aber das hat mich einfach des Todes angeschissen. Und darum hätte ich es gar nicht ausprobiert. Das ist ein Vorteil vom Wixi, wo ich muss sagen, yep, ich mache viele Sachen, die ich niemals hätte sonst gemacht. Gut, sorry, mein Handyspeicher ist voll. Ich mache es kurz und knapp. Es war ein lustiges Video. Tschüss, merci vielmals fürs Schauen.